So, weiter geht's. Und zwar is uns grad des Spiel abgstürzt. Und wir waren beim Flaschendeckel, oder? Moment mal, der rechte Ärmel riecht fast so wie der Flaschendeckel von der Algenfarm. Ich muss das allerdings erst näher untersuchen, bevor ich mir ganz sicher sein kann. Genau, des hammer ja gmacht und ham den Stofffetzen kriegt. Und den hammer do einigworfe. Ich nehme erst den Kork raus. So, mein alter Laborkittel ist bereit zur Analyse. Jetzt bin ich aber gespannt. Tatsache. Sowohl auf dem Ärmel als auch in dem abgebrannten Rohr findet sich der gleiche Brandbeschleuniger. Hatte Lissa nicht gesagt, dass Duwe den Kittel manchmal trägt? Spukst du immer noch hier herum? Wie hast du es eigentlich all die Jahre ohne deine geliebte Alge ausgehalten? Duwe, lass das. Ich darf das. Jetzt darf ich das. Wenn der eigene Vater anfängt, in deinen Privatsachen herumzuschnüffeln und dich vor der größten Tratschtante Norwegens bloßstellt, dann darf man sowas. Was willst du eigentlich von mir? Ich will mit dir reden. Worüber? Darüber, dass ich schwul bin? Ist es das? Oder doch wieder nur über... Ja, ich will mit dir über die Alge sprechen. Oh, ich wusste es. Über was sonst? Du hasst die Alge. Ja, könnte man so sagen. Hast du deswegen die Forschung sabotiert? Bent, jetzt reicht's. Lass ihn ausreden, Lissa. Ich glaube, jetzt wird es interessant. Was hast du herausgefunden? Herausgefunden? Dass du dir nichts sehnlicher wünschst, als hier zu verschwinden. Dass unsere beste Algenkultur vor 2 Wochen zerstört wurde, kurz bevor die Investorengespräche anfingen. Und dass es kein Unfall war. Es war ein Unfall. Nein. Ich habe Brandbeschleuniger in der Algenstation gefunden. Das Feuer ist absichtlich gelegt worden. Und du glaubst, dass ich das war? Ich habe die gleiche Substanz an meinem alten Kittel gefunden. Meinen Kittel, den mein Sohn noch manchmal trägt. Und weiter? Hast du oder hast du nicht das Feuer gelegt? Du hast. Deine Mutter würde sich schämen. Ihr hört jetzt sofort auf damit. Ach, das ist doch alles nicht wahr. Nein. Das war deshalb gerade so komisch. Es ist nicht wahr. Es war wirklich nur ein Unfall. Und du denkst, ich hätte... Was sollen diese Spielchen? Bent, er hat recht. Der Brandbeschleuniger war Spiritus. Nach dem Unfall haben wir die Station damit gereinigt. Ich bin genauso wie du. Ich denke nie an mich. Nie. Ich hasse meine Arbeit hier. Aber ich habe immer weitergemacht. Ich denke, das ist jetzt vorbei. Lass uns bitte einen Moment allein, Bent. Ich werde mit ihm reden. Faye, lassen Sie uns von hier verschwinden. Ich habe mich geirrt. Es gibt keine Verschwörung. Doch, auf dem H2-Turm hat jemand eine Bombe platziert. Was? Woher? Wir haben keine Zeit. Komm! Der H2-Turm. Oh mein Gott, Sie hatten recht. Stehen Sie da nicht rum und glotzen. Schnappen Sie sich diesen Kerl. Ich werde diese Höllenmaschine schon irgendwie entschärfen. Den schnapp ich mir. So, jetzt hammer wir Faye. Bekommst du's hin? Ich versuch's, ich versuch's. Alles in Ordnung bei dir? Ja, das Klima macht mir etwas zu schaffen, aber darum sind wir ja hier, damit es nicht noch schlimmer wird. Ganz genau. So, do hammer sonst nix. Mist! Er hat die Bretter losgetreten. Drüber klettern ist zu gefährlich. Ich muss außen rum gehen. Außenrum? Gehn mer do rundum. Hammer do irgendwas? So, öffnen. Ah, was? Wo ist er hin? Er muss in den Turm geflohen sein. In den Turm? Jetzt bloß nicht nach unten sehen. Lasst mich in Ruhe! Niemand wäre verletzt worden, wenn ihr nicht... Okay. Ruhe bewahren, Bent. Keine Drähte, die ich durchtrennen könnte. Dafür hat der Saboteur irgendwelche Zahlen eingeritzt. Vielleicht gelingt es mir, den Zündvorgang abzubrechen, indem ich die Kontakte der Bombe überbrücke. Bis die Digitalzahlen und die eingeritzten Zahlen übereinstimmen? Etwas gewagt. Aber was bleibt mir für eine Wahl? Oh weia, des klingt net gut. Könne mer wieder speichern? So, was hammer do? Wo passt des hie? So, wie geht des jetzt? Ach, do eine kennt die. Do heißt gelb 0 und rot 1. 5. Aber wir brauchen 0. Wie mache mer denn des? Wie kemmen mer do üwwerall auf 5? Und wie kemmen mer auf 0? Ach so. Jetzt hammer 0. Gut. Dann brauche mer do. Do brauche mer 3. Dann passt die Reih schon mal. Jetzt wenn mer des Do hammer 0 und do hammer 3. Do hammer 3. Do brauche mer 1. Dann stimmt des do aa schon. Aber da unten kemmen mer nimmer auf null. Oder? Schau mal, da is nix. Null. Da unten brauchen mer nur null. Das müsst dann so sei, oder? Aber da unten geht's doch nimmer. Jetzt hammer. Was heißt überspringen? Ha, das kapier ich jetzt net. Auf die gelben könne mer gar nix mache. Da hätt mer null, aber da unten. Da brauchen mer aa nochmal null. Da oben bräucht mer dann vielleicht das da und das. Da daat's stimme. Aber da net. Jetzt gehört vielleicht da rot einer. Aber dann stimmt es da unten net. Und das da haut net hin. Das muss so sei und das so. Na, jetzt stimmt was net. Das, wenn mer Überspringen drucken, dann entschärft das alloatz. Gut, wir haben's zumindest probiert. Der gute Wille war da. Lass los! Verdammt, lass endlich los! Lass du mich nach oben, dann zieh ich dich hoch. Bist du wahnsinnig? Verdammt, was tust du? Uns beide. beide retten. Und jetzt du. Ah! Faye, die Algenfelder! Die Algenfelder brennen! Kapitel 6, Atlas Teil 2. Bent, warte! Hör mir zu, du musst hier verschwinden. Eine Probe, Faye. Wir brauchen nur eine einzige Probe und die Alge ist gerettet. Bringen Sie sich schon mal in Sicherheit. Ich werde... Ich lass dich nicht im Stich. Ich komme mit. Gut, dann bewachen Sie den Eingang. Ich guck mal, ob die Luft rein ist. Und los. Und los. Aber erst einmal speichern. So, dann schauen ma mal, dass ma die Welt retten können. Was haben ma auf die Monitore? Das Zuchtlabor. Wenn alle Stricke reißen, finden wir dort die letzte Alge. Und wie ich mich kenne, werden sie reißen. Hey, im H2-Labor ist jemand. So ein kleiner Kerl mit Glatze. Und er fingert irgendwas an der Schleuse herum. Den schnapp ich mir. Genau, und zwar, nachdem ma da die Getreideflocken mitgenommen haben. Cornflakes. Meine Fresse. Wer braucht denn jetzt Cornflakes? Da war eine Frischhalteklemme drin. Eine Frischhalteklemme. Das is ja das Einzige in unserm Inventar. Und sonst haben ma nix mehr. Geht die mit? So, is da irgendwo runnergegangen? Die Steuerung für die Tür. Blödes Teil. Jetzt geh schon. Verdammt, der Druckausgleich spinnt. Der Druckausgleich spinnt. Und wie machen ma das? Was zum Geier ist da los? Der Druck in der Schleusenkammer hat sich verdoppelt. So bekommen wir die Tür niemals auf. Wie dann? Is die die Auffahrt? Ich brauche einen Schlüssel mit vierkantigem Aufsatz. Aber wo finde ich sowas jetzt? Die Antenne ist auf einem viereckigen Metallstab montiert. Aha. Das hört sich gut an. Ich hoffe, ich muss damit niemanden verletzen. Können ma den damit aufmachen? Das wird nicht leicht ohne Kurbel. Puh. So, was haben ma da drin? Druckschlauch. Über die Schläuche wird der Druck im Laborkomplex geregelt. Mit was denn? Mit der Klemme. Ob das funktioniert? Sieht jedenfalls ganz gut aus. So, geht denn jetzt vielleicht die Tür auf? Okay, tief durchatmen. Das muss jetzt gehen. Na also. Na also, obbi geht's. Faye, ich hab's. Kommen Sie. Faye, wir haben keine Zeit. Ich komme. Gut, jetzt hammer da Runden. Aha. Was ist? Jemand hat an der Pumpe hantiert. Deswegen auch der Überdruck in der Kammer. Du kannst doch sowas reparieren, oder? Schon passiert. Gut, die Pumpe geht. Da hammer e Kette. Da liegt eine Kette. Die gehört Lissa. Oh Gott, meinst du, ihr ist etwas zugestoßen? Ich glaube, sie hat sie absichtlich hier hingelegt. Vielleicht will sie uns damit etwas sagen. Die Frage ist nur, was. So, dann gehn mer jetzt ins H2-Labor, oder müssen mer erst da hinten? Oh nein. Nein, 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 nein! Ben, sieh es ein. Wir sind zu spät. Sie können nicht alles vernichtet haben. Sie haben alles vernichtet. Im Zuchtlabor gibt es noch welche. Dort haben nur Forscher Zutritt. Sie werden dich töten. Woher wollen Sie das wissen, hä? Das Zuchtlabor. Wir müssen zum Zuchtlabor. Zum Zuchtlabor. Kartenleser, da brauchen mer aber erst einmal Karten. Das ist das Kartenschloss für die Luke. Dahinter geht es zum Zuchtlabor. Das geht nur über den Kartenleser. Gut, aber sowas hammer net. Vielleicht gibt's was im Schrank jetzt. Leer. Komplett. Ist ja nur ein Schrank. Warum sollte da was drin sein? Im Spind aa nix. Der Schreibtisch. Nichts. Nicht mal eine Petrischale. Dann tät ich sagen, gehn mer ins H2-Labor. Wo laufen die hin? Da is wieder Luken. Dahinter geht's zum Zuchtlabor. Nur Mitarbeiter mit Zugangskarte dürfen den Bereich betreten. Gut, wir können also von der Seite aa eine. Oh. Was ist mit dir? Ich verspreche Ihnen, wir werden hier lebend rauskommen. Dann lass uns jetzt sofort umdrehen. Nicht ohne die Alge. Du hast damit angefangen. Jetzt schauen wir erst einmal nach der Blutspur. Oh mein Gott, was ist denn hier passiert? Das schaut nicht gut aus. Sie führt zur Algenplattform. Oh mein Gott. Das ist alles meine Schuld. Was? Das alles passiert nur, weil ich hierher gekommen bin. Jetzt reißen Sie sich mal zusammen. Bent, ich... Wer auch immer das getan hat, er ist noch hier. Und gnade ihm Gott, wenn ich ihn jetzt finde. Lissa ist tot. Faye, würden Sie uns bitte einen Moment allein lassen? Natürlich. Mach's gut, Lissa. Bis irgendwo in einem anderen Leben. Aber vielleicht hat die Lissa noch Karten für uns. Bitte verzeih mir, Lissa. Ich habe ihre Keycard gefunden. Damit kommen wir bis zum Zuchtlabor. Sie führt zur Algenplattform. Wollen wir da durch? Das wäre sinnlos. Die Algenplattformen sind alle abgebrannt. Okay, dann gehen wir zum Kartenleser. Fehler. Fehler. Oh nein, Der Kartenleser spinnt. Ich muss wohl den Durchgang übers Bürolabor nehmen. Weiter, fast so schee gewesen. Gut, jetzt sin mer wieder im Bürolabor. Un wenn mer jetzt do mal reinschauen.